Tja, wie man jetzt hier sieht, ist das keine bequeme Feuerstelle. Das heißt, ich kann es jetzt nicht einfach so drauflegen und immer mal wenden, weil ja, die Höhe reicht jetzt nicht. Man könnte sich jetzt aus Stein noch was bauen, aber das ist so ja, wackelig hier. Ich bin froh, dass das jetzt so hält. Und das nasse Holz einfach unten reinschieben, das geht auch nicht so einfach an, habe ich so die Erfahrung. Also muss ich jetzt immer mal ein bisschen meinen Fleischspieß drüber halten. Wie man sieht, habe ich 2 Stöcke verwendet. Ich nehme mal 2, weil das besser aufliegt und man kann es besser wenden, wenn man es dann mal drauflegen kann. Aber ich muss das jetzt so machen. Muss ich gleich nochmal hinweisen, man soll eigentlich keine nassen Steine verwenden, was in den meisten Fällen aber sehr schwierig ist. Weil ja, bei dem Wetter, und hier ist alles schön feucht, wird man nicht viele trockene Steine finden. Doch hier liegen, glaube ich, auch welche. Aber die Gefahr besteht, dass Wasser in die Kapillaren von den Steinen reinzieht, sich das dann erhitzt und die dann explodieren könnten. Ist mir persönlich noch nicht passiert. Aber ja, ich weise mal darauf hin, trockene Steine für die Feuerstelle verwenden. Ja, das kann jetzt noch eine Weile dauern. Obwohl das Billigfleisch aus dem Netto, ich sag, das ist Pute nicht, Hähnchenfilet. Und ja, ist relativ schnell durch. Das macht doch nichts, wenn es außen ein bisschen verbrannt ist. Ich hatte es auch schon außen richtig verbrannt. Das kriegt man dann auch mit dem Messer nicht wieder abgekratzt. Also kann es essen. Ich habe es bis jetzt vertragen. Aber schmeckt dann noch nicht so toll. Ich habe jetzt auch wie eigentlich fast immer aufs Gewürz verzichtet. Ich gehe jetzt mal von der Situation aus. Man hätte ein Tier erlegt und hat jetzt nichts dabei. Unbedingt zum Würzen. Dass man das Fleisch jetzt einfach nur über dem Feuer macht. Einfach nur, dass man was gegessen hat. Und es hat dann auch ein sehr rauchiges Aroma durch das nasse Holz. Relativ nass. Innen ist es trocken. Drin, da einmal weg ist, geht das. So, dann werde ich es noch ein bisschen wenden. Habe es noch ein bisschen gemütlich gemacht. Hier ein paar Teelichter reingestellt. Hätte mich jetzt schön hinsetzen können, aber naja. Nur über der Glut wird das auch nichts. Also muss schon Flamme haben, dass halbwegs Sitze da ist. Und mal drehen. Dann so, das sieht man schön, dass Eiweiß so ein bisschen verkocht ist. Dann klebt das auch schön an den Stücken fest. Da braucht man keine Angst haben, dass es nochmal runterrutscht oder so. Ja, wie gesagt, wenn man eine schöne Feuerstelle hat, wo man es drauflegen kann, tut man es immer mal wenden, immer mal drehen und ach, kann man sich's gemütlich machen in der Zeit. Ich könnte jetzt eigentlich auch noch einen Tee kochen, aber ich weiß gerade nicht, wo ich jetzt sicher mein Ami-Fressnapf hier postieren soll. Geht auch, aber ach, ich grill das jetzt so. Trinke dann so einen Schluck Wasser dazu und gut, dann bis zum Essen.